Die Damen und die Herren, einerseits an Namen von Mogibel, merci, dass der erste Mal Zeit geholt wird für auf das Pressekonferenz zu kommen. Eine Pressekonferenz, die ein bisschen speziell ist, weil wir paar Themen mit probieren zu developieren. Die einen sind bekannt, mehr oder minder, andere vielleicht noch nicht so, wo man aber gemeint haben, dass es wichtig wäre im Vorfeld von der Vakanz, de Point zu zeigen, weil man aber den anderen Message wollen weitergehen und die Responsable für das sie sich vielleicht die Vakanz um noch der Kap darüber zerbrechen. Und hat man für dich als erstes Thema Fliegeversicherung rauszuholen. Vielleicht kurz zum Historik, da versteht ihr noch vielleicht besser, was du an dem gesamten Problematik von der Fliegeversicherung passiert ist. Ich meine, die muss zurückhalten aus den Plan, den Bilan, der gemacht war von der IGSS, den Zeit von 1999 bis 2013 analysiert wird, den derzeit basiert war auf einer Situation financière von der CNS Assurance Dépendance, die defizitär war, wo man effektiv an der roten Zölle waren, und dann natürlich die ganzen Diskussionen nur ganz oft auf die Ökonomie basiert waren, respektive auf Spurpotenzial bei der Assurance Dépendance. Darauf sind sie noch danach die BNG gekommen, die Budget Nouvelle Génération, wie das genannt wird, oder wie den Herr Büttel das nennt, der Spurpack, oder wie mehr nennen, der Spurpack, wo dann die Mesuren gesagt sind, die sich auf verschiedene Stellstrauben von der Assurance Dépendance gedrängt sind, als ein Resultat davon war, dass verschiedene Resoen, respektive Societäten, schon den fürchtlichen Host, respektive eine Antiskript, erwischt haben, an dem Moment auch finanzielle Schwierigkeiten kommen sind. Ich erinnere daran, dass sogar ein CNS zu einem bestimmten Moment wird Mr. Credit Tampon, wie sie das genannt sind, ersetzen, für diese Betriebe in der Term zu greifen. Denn die kommt 2016, die werden nur an den nächsten normalerweise an der Gesundheitscase aufgestimmt gehen über die Assurance Dépendance. Die seid eine ganz andere Situation wie die für den Moment von der Bilan gemerkt haben. Also, und zwar seid sie für ein Exzedent für 2016, für den Exercice 2016 von 50,3 Millionen, war der Exzedent cumulé feiert von 130 Millionen. War du sich dazu feiert, dass sie im Prinzip keine Kotisation gebraucht hat von 1,4%, wie das im Moment ist, mit der wäre sie aufgefallen auf 1,21. Also nicht, dass wir wollen, dass die Kotisation aufgesagt wird. Bien au contraire, wir brauchen die notwendigen Finanzen für die Assurance Dépendance auch dementsprechend können finanziell zu garantieren. Die Reserve, die klemmt ganz hoch, und zwar auf 33,2% von den Dépenses couranten. Und ihr wisst ja, dass man eine Reserve muss tun, eine Reserve minimal von 10%. Dafür stellen wir uns zum Anfang von der Diskussion, wir haben nicht oft darauf hingewiesen, dass wir gesagt haben, wir das aktuelle Gesetz, nicht ein neues Gesetz, das gestimmt hat, dass wir das aktuelle Gesetz also gut gesetzt. Und war vielleicht ein Gesetz, das just gebraucht hatten, für auf verschiedenen Stellschrauben drehen zu gehen, für es besser zu enkadrieren, respektive auch andere Moyen anzusetzen, wie die Verifikation von der Qualität, die Kontrolle an diesen. Und dann hat die nicht bereicht, eine fundamentale Reform durchzuziehen. Ich finde das fest, dass die Presse immer froh ist, auch Promotionen zu kriegen. Erlaubt mir dann nicht zu sagen, wie viele Leute im Moment davon profitieren. Am Gesamt sind es 13.656 Leute, die von der gesamten Assurance Dépendance profitieren. Davon sind da 8.909, die am Domizil sind. Das sind Leute, die daheim versorgt gehen, auf 4.755, die an den Etablissements versorgt gehen. Was wichtig ist, meine ich, an dem Kontext, ist, dass man muss garantieren an der gesamten Reform, dass den Accès für jeden, egal wie sein finanzieller Lage ist, muss garantiert sein. Wir haben immer darauf hingewiesen und gesagt, wir wollen kein Démantèlement von den
Prestation, das heißt keine Verschlechterung von der Prestation, Qualität, der Kontrolle, die wichtig ist, aber auch, und das meine ich, dass hier ein bisschen verpasst geht, als Prävention. Und ich sehe Prävention bei jeder Leute, das klingt immer so komisch, mit das Forderung von der Autonomie von der Person. Das heißt, die Person rauszufordern, für dass dem Moment doch noch selber Sachen möchte, dann etc. Ich will immer das Beispiel von dem Pflegefall, den ich muss waschen, da gibt es 2 Allee oder 2 Erderweise, da gibt es die eine Erderweise, wo ich bei jeder Person gehe, so stehe mal ab, gehe mal an den Tisch, der Schwamm, den See, etc. wäscht ich stehe nirgends da, im Falle, wenn der geschieht, stehe ich da. Dass die enge Methode gibt, aber auch die andere Methode, schwellen sie, ich lehne sie an den Tisch, ich wasche sie und ich lehne sie zurück am Bett. Der Unterschied zwischen den 2 ist Zeit. Das ist für die erste Version brauche ich viel mehr Zeit wie am Endeffekt für die zweite. Wir schon aber mit der ersten Version gefordert, da gesagt, hey, du musst effektiv in die Richtung, du musst dich gehen, für da weiter zu kommen. Ich muss sagen, dass an der gesamten Diskussion viel von unseren Forderungen zurückgehalten gesehen, einer anderen Erhöhung von den Stunden, die vorgesehen sind für die Aktivitäten d'appui, die Aktivität d'appui oder die Aktivität de soutien spécialisée en personnalisé, spécialisé en groupe, die sind effektiv abgedreht gehen. Leider sind die Stunden, Heure de Sortien oder die Margen administrativen, die sind nicht mehr dabei, wo wir aber immer gemeint haben, das ist ein Moyen für Prävention, das ist ein Moyen für die Leute, nicht daheim an einem Markt zu halten, mit Leuten unter den anderen Menschen ranzukriegen. Obwohl das von der Regierung aus als eine Verbesserung drankommt, und zwar, wo sie dann als Konterpartie Stunden angefordert haben für die Garde de Nuit, wo wir nicht voll überzeugt davon sind, dass das soll kompensieren vis-à-vis von den Stunden, die vorgesehen waren für die Margen administrativen oder durch sortieren. Dass das System forfaitär von Anfang an kontestiert, weil man nicht richtig durchgesehen wir fährten, dass es vielleicht nicht zu Verbesserungen gibt. Das System forfaitär bezieht sich vor allem auf die Akten essentiell de la vie, wie das genannt wird, das zum Beispiel die Nutrition, das die Elimination, das den Habillement, die Mobilität von der Person. Das immer von der Regierung gesagt, ja, das ist eine Simplifikation administrativ, ja, vielleicht für CNS, also eine Simplifikation administrativ, weil sie das ist mit Forfait führt. Wir auf der anderen Seite mengen ich auch, dass prestatäre Rechte, wenn sie so für sie, also nicht unbedingt eine Simplifikation administrativ, weil es muss all Akt individuellement muss enregistriert gehen, respektiv auch die Evolution von der Person geht noch immer auf den Akten individuellement gemacht, was man auch richtig fanden, weil es muss ja irgendwo kontrolliert können gehen, ob die Akten effektiv gemacht sind oder nicht gemacht sind. Auf der anderen Seite Menge aber, dass das System do von den Forfaiten vielleicht aber nicht eine Plus-Value als für Beneficiären. Wenn ihr wisst, dass wenn ihr einen Forfait hat, dann kriegt der Prestataire Talschend von dem Forfait. Weil sie davon ausgehen, die Leute, die mehr Stunden brauchen an dem Forfait, die geben dann kompensieren für die Männer, wie Talschend von dem Forfait am Endeffekt brauchen. Das ist eine Situation, wo wir im Moment nicht können effektiv evaluieren und soll ich gucken, wie das tun dann in den nächsten Monaten nur dem Ergreift treten davon. Daneben kommen 11 Reglementer. Grand Ducale, wo ich halt nicht aus Zeitgründen will darüber gehen, wo an einer Kommission konsultativ ganz viel Druck geschafft wird, wo der Nogebel Ball allein darüber interveniert hat, dann hauptsächlich stehen über Determination von der Dependance, das den, die fixiert bei der Nutrition, beim Habillement, wie viele Stunden brauche ich dafür, respektiv, was musst du gelegt gehen. Leider sehen wir just immer an dem Reglement, wenn wir die vergleichen par rapport zu der Situation von heute, was du, wenn du willst, ungefähr dieselbe Zwille kommen von der Stunde, wo du brauchst du immer das Komplement. Das Komplement als zum Beispiel, wenn die 2 Personen von Reso muss bei euch
heimkommen. Und es gibt so ein flottes Beispiel, wo ich immer zitieren, aus dem vom BMI, steht der BMI dran von 40 dran. Ich kann jetzt sagen, ich habe eine BMI von 32. Da steht der Schlomo für am dödische Gewicht am Bett zu leihen und da könnt das lebt Mädchen vom Reso, was 50 Kilo weit, und das muss mich abheben. Also gesehen ist verdammt schwer, also müssen wir Komplement d'Office kriegen für den zweiten. Und du hast dann am Gesetz drachen, und das du, wo mehr Mengen das das Problem kann gehen, als den, dass en Situation spécifique, en Falle von Elements médicalement justifiés, dass du dem Moment kann CEO oder wie sie werden in der Zukunft heißen, d'Administration, d'Evaluation et de Contrôle, da kann die do effektiv den Komplement akkordieren. Und du könnt dann noch direkt das Problem, den haben drin hast, wo mir darauf hingewiesen haben, gesagt haben, mehr Mengen als ein CEO oder Cellule d'évaluation, aus den aktuellen Namen, den zukünftigen Namen, aus den anderen, den ich gesagt habe, Administration, d'évaluation et de Contrôle, dass die nicht dürft unter den Minister kommen. Beste Beispiel haben wir 2014, wie die BNG angefordert sind. Da sind sie einfach Stellschrauben und drehen gegangen und das Resultat kann da den ich vier zitiert. Mehr haben wir gefordert, dass sie soll unter der Gewalt kommen vom Komiteedirektor von Assurance Dependance, den ausdehnen besteht, die damit zu dienen. Leider war die Forderung nicht dementsprechend zurückgehalten gehen, als mir was de Novo Mass als dass die Regierung oder besser gesagt das Ministère de la Sécurité sociale probiert eine Avancée zu machen an dem Domain, weil in einer Mordchambre die Deputé darauf hingewiesen hat, gesagt hat, dass das ein Problem ist, müssen Efforts gemacht gehen an den Minister der Meinung ist, dass er da probiert, lo Conseil supérieur über den Administration, d'évaluation et de Contrôle drüber zu setzen, den dann soll Prozeduren fixieren, respektiv wenig wat, wo an der watfänge Situationen soll verschiedene Mesuren angesagt gehen. Geht nicht darum, dass der Conseil supérieur soll losen, ob der Jamp, oder Tanni soll am Endeffekt 1500 Stunden kriegen und das wird contestiert. Das ist nicht der But vom Conseil supérieur. Der But vom Conseil supérieur soll die sein, für die Marschen Prozeduren zu fixieren. Und noch die Sachen zu überwachen, wie das, was ich zum Beispiel aus dem Beispiel vom BMI gezielt habe, für auch die zu übergucken. Wenn als Informationen stimmen, dann wird die sehen, dass es über eine Ersetzung an Etappen von dem Conseil supérieur über den famösen Omnibus-Gesetz schon vier am Gag gesagt, wir könnten als Pressekonferenz bei Omnibus-Pressekonferenz nennen, wirklich, dass das so eine neue Terminologie ist, die immer oft angewendet wird, soll über das Gesetz dann reguliert gehen. Was nicht nur informell unbelangt, ist es so, dass der erinnert sich, dass nur Gebel sich daran zwei Forderungen haben. Die eine für zu sagen, wir müssen in den dann informell familial haben, das den aus der Familie, das war die Grundevaluierung von 1998, wie Gesetz lanciert ging, dass die Mädchen oder der Bau oder respektiv der Mann giften oder Frau gucken, und dadurch soll doch eine Indemnität dafür kriegen. Und eine zweite Forderung, die man hat, das war dann informell salarial, das den sich nicht direkt mit der Familie abzudient, mit dem du ihn kennt, den eine bestimmte Paikritur, der muss ordentlich angemeldet sein, der muss sogar im Kollektivvertrag von der SAS müssten können bezahlt werden. Das ist von 1991 bis heute nie der Fall gewesen, respektive auch nie die Obligation für die Leute zu kontrollieren, ob die angemeldet sind oder nicht. Ihr könnt doch die Aussagen von uns, wo wir gesagt haben, dass Pummel den Gefühl, wie wenn die Regierung Schwarzarbeit gibt, am Endeffekt unterstützen, weil kein das bislang kontrolliert wird. Auch da gibt es neuerdings eine Avancée, und zwar, dass der Minister bereit ist, dass die Administration, d'Evaluation et de Contrôle muss in der Zukunft verifizieren, ob die Person angemeldet ist oder nicht. Und das ist nicht an Gesamtforderung angegangen vom OGB, mehr ob man ein Deal als man schon hat, Sécurité sociale, die Aufsicherung von diesen Leuten wird hoffentlich dann dem Moment in das Term greifen. Wer doch
so sind, dass vielleicht dank der Mesure dann so Resoen, wo oft geschwert wird, die polnische Resoen etc., dann noch besser unter Kontrolle am Endeffekt kommen. Ich wollte vielleicht zum Aufschluss von der Assurance-Dependance noch darauf hinweisen, mehr sie noch der Meinung wie der COP ist, dass die 6 Monate Transition nach unserer Meinung zu kurz sind. Wir sind effektiv brauchen vielleicht mehr Zeit, bis in das neue System kann auf Platz setzen. Auf für alle Mengen steht die am meisten damit geheilt werden sind, das werden sicherlich Prestataire am Endeffekt sind. Wir mengen aber auch, dass an engem Jahr soll eine Analyse von dem Gesetz führen, dass wir nicht wissen, ob alles an die gute Richtung geht, ob da nicht Hickhaken entstehen, respektive Probleme bestehen an dummer Demontelementer von den Prestationen, entstehen Mengen, dass an engem Jahr miss können eine Analyse zeigen. Und zweitens, von effektiv irgendwo gut luchten, ugin muss direkt darüber diskutiert gehen, Modifikationen punktuellen an dementsprechend auch die Modifikationen so schnell wie möglich anzusetzen. Für uns ist es auf jeden Fall nicht viel oder als nicht immens favorabel, das Gesetz. Wir hatten alt gemengt, dass es hat müssten an die positiv richten, noch viel mehr besser richten, vielleicht an die Situation führen, de BNG zu kommen. Leider haben wir das Gefühl im Moment noch nicht, weil es einfach viel Inkonnuen an dem Text aber besteht, und wie Gesetze oder wie ein Spruch, das immer so gut sieht, Zukunft wird uns darüber renseignen. Das war Assurance Dependance. Dann kurz Reklassement an Engems. Den Reklassement, da braucht man Mikro nicht hin und hier zu verschieben. Wenn es probiert, den ganzen, man möchte den anderen ganzen Deal. Erlaubt man direkt beim Reklassement ich als Presse merci zu sagen, weil da den 13. Juni 2017 an der Pressekonferenz, die wir hatten, über das Reklassement, dank ihrer Reportagen, die gemacht sind, haben wir kurz danach, ob es der Montentervue, die den 7. Februar schon gemacht war, als dann darauf sind, direkt eine Sitzung mit den 3 Ministern fixiert, die den 13. Juli 2017 waren. Leider müssen wir feststellen, dass die Minister de la Santé, Madame Lydia Mutsch, nicht präsent war, was wir bedauert haben, weil wir mengen, dass aber sein Minister auch eine wichtige Kapitalrolle zu spielen hat, und zwar an dem Zusammenhang, was den Service de Santé et Sécurité au Travail zu dienen hat, wo wir des Öfteren darauf hingewiesen haben, dass es wichtig ist, dass man da ein nationales Service kreiert für verschiedene Situationen, die wir heute konfrontiert sind, könnten damit entgegenwirken. Stellt sich gut vor, ob der Medizin du Travail effektiv unter dem richtigen Ministerium, sondern ob nicht misst an einem anderen unterstützt. En général zu der Sitzung, es war ein Esprit konstruktiv, eine positive Sitzung, wo wir probiert haben, alle Toleranzen, die wir hatten, auf den Tisch zu legen, aber wo wir nach unserem Gefühl ein ziemlich groß Open Dauer von tun, den Bereder für die eine oder die andere Lösung zu finden. Ich gehe noch heute nicht auf all die Doléances, gehe ich nicht drauf an, aber vielleicht pur. Die eine, was man hier oft invokiert, und die Probleme von den Interpretationen, wo man immer gesagt hat, sie hatten eigenartige Interpretationen, auch da haben wir ein Open Door von bei den Ministern, wo sie auch gemeint haben, dass wir nicht falsch liegen und dass sie einfach mal analysieren, wie sie die Probleme an den Griff kriegen. Eine von den Hauptdoléanzen, die wir hatten, das war den, wo den Salarié krank gemeldet ist, das vom Kontrollmedikal kontrolliert wird, die sind kapabel für den Marché général, und dann wird der Krankenschein gestoppt. Dann auf der anderen Seite geht die Person bei der Medizin du Travail, und Medizin du Travail zu der Person gesagt, du kannst nicht an deinem Job, und da war die Person an der Luft. Du hättest Mr. Recouvrement, respektiv, wenn der Kontrollmedikal gut gemengt wird, dann wird den Arbeitskommission mix cäsiert. Aber während der ganzen Prozedur, und da schwätzt man von 3, 4, 5 Monaten, kriegen die Leute im Moment kein Krankenschein. Das war für uns eine Situation, die insoutenable war, weil da Probleme bestehen zwischen apt, inapt, kapabel, nicht kapabel, kapabel zum Marché général etc.
wo aber du hauptsächlich der Minister du Travail wie gesagt mehr als am Endeffekt die Definition egal es hat gerne eine Lesung dass die Leute nicht an den finanziellen Lach rankommen an eng von den Ideen die zurückgehalten sind die lo werden analysiert die bis hier als dürfen zu so der Médecin du Travail für Wertkriterien rechnet d'office wie de Kontrolle médical Kommission mixte saisieren der wisst dass der Médecin du Travail just kann saisieren bei Leuten, die 10 Jahre eng Anciennitéit tun op engem Post a Risk. Wann se 10 Jahre Anciennitéit tun, da kann de Médecin du Travail Kommission mix saisieren. Eier eng Lesung, wo der gesot gëtt, ja, wann den Kontrollmedikal der Medien was das libre Marché général de l'emploi, da soll die andere Seite de Médecin du Travail, van die se ass net dat fir als Beispiel de Fassadier, dat is dat Beispiel, wo ich ha zitiert ha, das net kapabel fir de Fassadier, met der solle können d'Office-Kommission mixéieren fir ze gucken, Mamer Reklassement intern oder Mamer Reklassement extern. Respektiv war auch Diskussion fir de Congé mi-temps thérapeutique fir den ze verbessern, indem wo auch bei denen Leute, die nimmen nach 6 Monaten oder Joer, wo pronostikiert gëtt, dat se vielleicht an engem 6 Monaten besser drun ass, dass de Congé mi-temps thérapeutique ernstcht soll agesat gi mich schnell och kann dem moment agesat gehen führen sind direkt zum Reklassement. Ganz oft haut man der Situation, dass Leute die 6 Monaten moll innerhalb zu ihren Posten geschrieben gesehen, dass sie während 6 Monaten an de Reklassement intern kriegt, war ein kompliziert schwerfällig Prozedur ass an heierst Vereinfachung dann vielleicht iwwer de Congé mi-temps thérapeutique. Och an do hummer vollrecht krit, könnt ich erinnern, dass man der Situation sinn, dass die Leute, die nur dem alle Gesetz nach an Vierdruck, also nur dem alle Gesetz invalid erklärt gesinn, die Pension zurückgezogen kräen, huet Kommission Mix an engsteck interpretiert, der gesot, die muss 3 Jahre am Job sehen oder muss den Examen d'embauche gemacht hun. Dat ist 4 der Invalidität schwätzt man am Endeffekt. An der wisst der Statezeit durch Penurie von der Médecin du Travail, respektiv weil het net ordentlich funktioniert, ganz viel Leute ein Examen d'embauche noch nie gemacht, respektiv wo vielleicht nicht die 3 Jahre Anciennitéit. Und das sind zum Beispiel von denen, den lang bei Mogibellas mir schon nie ein Examen d'embauche gemacht. Als Beispiel schon die Ministerin dieselbe vorgestellt, auch sie haben kein Examen d'embauche gemacht, also wären sie gerade so gut vielleicht Kandidaten für die do. Problem auch da, als von ihnen zurückgehalten gehen, dass sie soll do die enger oder die andere Lesung fannen. Wat die 25 Salarien für d'Office de Reklassement intern, auch do hummer doppen dauer, du hast go geschwert gehen, ob man den Taux vom Travailleur handicapé net giffen Maffieren die 4 2016 Platz so ein Allbetrieb ab 25 muss Reklassement intern op Platz oder net mehr soll dann Reklassement intern gemerkt. Dann ein Problem, den mir alle immens flott an den geklappt, dass durch den Schreiben vom Kollektivvertrag von der Fédération des Hôpitaux, respektiv den SAS, kriegen Leute Revaluation von den Karrieren, sie kriegen eine bestimmte Regelung. Mit den Leuten, die am Reklassement intern sind, dem aktuellen Gesetz kriegen nicht. Aus dem ganz einfachen Grund, weil das Gehalt geholt für Reklassement. Und da kriegt den wenn er dann eben nach Halle schaffen geht, da kriegt er ein Talchen von dabei, die dann natürlich an Tour geht, die Haltchen. Wie du durch die Indemnité kompensatoire für die anderen Haltchen, die vom Staat bezahlt, geht drauf, weil die geht berechnet auf den Revenu annuell für Reklassement. Das ist egal, wie jemand Luft geht, die eine Seite wo schaffen, geht die andere Seite Indemnité kompensatoire rufen. Ein anderes Beispiel ist den Kollektivvertrag von der Gemengenarbeiter, da war ein Primunik von 0,9% ausbezahlt gehen. Auch die kriegen sie dann von der Indemnité kompensatoire aufgerechnet. Und auch da hat die Ministerin gemeint, dass sie das analysieren und müssen eine Solution zu dem do Problematik fanden, weil da war nicht korrekt ist. Do daneben, dass auch die Augmentation biannuellen von der Kollektivverträge etc. die auch am selben Modus gehen sie nicht in Konsideration geholt. Do daneben haben wir darauf hingewiesen, dass es wichtig ist, für Kontrollen anzuführen beim Reklassement intern, weil man ganz oft Situationen, ein Beispiel,
sind die Leute, wenn man Beispiel operiert, ein Arbeiter, den reklassiert wird und dann sitzt den 8 Stunden beim Patron 8 Stunden lang den Hof zu kehren. Aus der Reklassement intern, aus der kein, das kann gut sein für einen Tag, aber nicht seine gesamte Karriere. Und da hat die Kommission Mix kein Moyen de Kontrolle für Platz können kontrollieren zu können, als die Reklassement dann richtig gemacht wird. Wir wissen von anderen Betrieben, wo die Leute zurückgesetzt sind an dieselbe Posten mit derselben Aufgabe und anderen und drauf. Und es gibt gerichtliche Moyen de Kontrolle, weil die einen deklarieren sich inkompetent und die anderen und Moyen nicht für kontrollieren zu können. Du meinst zum Beispiel Gewerbeinspektion, respektiv die einerseits Kommission mixt oder Medizin, die sich dann auch nicht die notwendigen Moyen hört, für das zu kontrollieren. Dann die Indemnité kompensatoire, das beim Reklassement intern auch die langen Duren, die auf der Pressekonferenz waren, hatten das mitgegeben. Wir hatten in Fall mal geholt, den 6-7 Monate bis in die Hälfte von der Partei bezahlt kriegt, das einfach, wenn es administrativ, respektiv technisch Probleme und noch da haben versprechen, kriegt vom Ministerium, dass sie probieren, die Probleme an den Griff zu kriegen. Auch gerade so gut durch das neue Gesetz gibt es Reevaluationen am Reklassement intern. Das ist von der Stand zu halb deklariert gesehen, und ich gehe reevaluieren, dann schon zu 100% meine Arbeitsfähigkeit rumkriegt. Hier steht aber nicht, dass ich dono mein Arbeitsplatz zu 100% rumkriege. Wirklich, dass ich einen Arbeitsvertrag während dem Reklassement unterschrieben und den einen halbtägig ist. Das heißt, der Patron ist nicht unbedingt obligiert, mehr als 4 Stunden Woche rumzugehen und dann feiert das zu der Prekarität, plus ich kann nur recht auf die Indemnité des Chômage, weil ich ja keinen Arbeitsplatz verloren habe, ich noch immer mein Employer. Und auch da mengen sie, dass wir den Droit du Travail eine Lösung verschaffen. Gerade so gut auch die am Reklassement extern, das sind die am Chômage sind. Wenn die eine Reevaluation gemacht kriegen, soll es mit Feinfühligkeit vorgehen, kann nicht sein, dass ein Mensch den 8, 9, 10 Jahre am Reklassement extern war, das heißt, an der Indemnité d'attente freier oder Haut Indemnité professionell d'attente, dass den bemol nur 7, 8 Jahre einfach auf dem Marché rausgehalten wird, ohne dass er eine Mesure d'accompagnement möchte, für die Person noch richtig dementsprechend können anzusetzen. Wo wirklich nie war, das sind die 10 Jahre, wo ich muss für die Indemnité professionell d'attente zu kriegen, dass die nur dem ich Reklassement extern hat, 1,5 Jahre Chômage oder 2 Jahre Chômage bezahlt kriegt, dann nur an die Indemnité professionell d'attente kommt. Das heißt, die Äquivalent ist nur dem neuen Gesetz noch immer wie der Chômage, wo ich auch weiter kotisieren, eine langjährige Forderung, mit da ist eine Kondition drauf verbunden, und zwar die von den 10 Jahren, wo ich muss eine Anciennität haben, für dann können von der Indemnität zu profitieren. Dann zum Schluss, vielleicht für zu resümieren, es war eine konstruktive Sitzung. Die Ministerin waren ziemlich sensibel zu den Doléances, die wir auf Februar tun. Und sie sind auch disposiert für Kurzterm, für allem Kurzterm, Lösungen zu finden für die Probleme, die ich sind dann immer ein paar davon, die ich invokiert habe. Dann mein letztes Thema, dann überhaupt Jean-Luc, und zwar also den von den neuen Prestationen. Für was haben wir da drauf gesagt? Mir aus dem Grund, weil wir nächste Woche eine Sitzung werden mit dem Minister der Sécurité Sociale, wo die neuen Prestationen von der Gesundheitskäse wird diskutiert. Ihr könnt euch erinnern, dass wir seit Jahren an der Quadripartite immer gefordert haben, dass sie muss den Leuten auch endgültig entgegenkommen, wenn die Situation finanziell von der Gesundheitskäse dementsprechend das, wie das selber für kurzem publiziert haben, wo wir eine Situation haben, dass wir für 2016 einen Benefiz gemacht haben von 180 Millionen und dass wir eine Reserve von 338 Millionen, was 23,6% als Reserve
ausgerechnet können, wenn Prognostik gestimmt nur de Budget, der wird man den Kopf von 500 Millionen überschreiten an den nächsten Jahren. Und aus dem Grund zu mir gesagt, es geht nicht durch, dass immer die Leute sind 2010 und müsste von ihrer Tasche zweimal bezahlen. Und aus dem Grund hatte man gerne neue Prestationen, wo unter anderem direkt den 1. Januar 2017 über die Statuten den zweiten Detartrage angefordert gehen als Respekt den zweiten Detartrage von Zahn. Zweitens Anästhesie, wann in den Zahn rausgeholt kriegt, das war normal zu Lützeburg, dass sie nicht müsste leiden. Wenn den Zahn abgekriegt wird, dafür ist die Anästhesie dann nicht bei der Füllung, pardon. Bei der Füllung ist die nicht die Woche gehen, nicht beim Zahntrappen, natürlich. Bei der Füllung ist die Anästhesie nicht die Woche gehen. Aber das ist auch normal, dass sie da so leiden. Ich weiß nicht, von ich auf die Schläger an den Zahngeburt gekriegt wird. Da wir sehen, dass das nicht extrem gut geht. Und dann die verschiedenen visuellen, die angefordert sind, sie dann einerseits die Gläser, Organik für die Brille, respektive Dioptrie, die aufgedreckt gehen, als für die de Kontakt können ze kre wie gerade so gut auf Verbesserungen an der Kontext vom Transport von an den Ambulanzen oder auch Fourniture orthopädik, wo man einer anderen Chaussure Therapeutik für Diabetiker angefordert. Stehen aber an dem Zusammenhang, an dem Akkordungen noch ein ganz Kugelboot von einer Prestationen, die sollen weiter diskutiert gehen und die sollen probieren umzusetzen, die aber nicht einfach so konnten die Statuten von der Gesundheitskäse gemerkt gehen. Aus dem Grund sollen die Euro weitergeführt gehen, weil man do die Negoziation von der Nomenklatur brauchen von den Zahn hauptsächlich. Wir haben immer der oft darauf hingewiesen, dass es für uns aufhängt, den Skandal zu gehen, wenn viele Leute gesagt die kein normales Zahnmi am Mund tun und sich keine neue Lichten können, an mehr Mengen, dass du eine Aufgabe besteht von der Gesundheitskäse, für die Leute unbedingt entgegenzukommen. Wir wissen, dass bis die Kommission der Nomenklatur saisiert ist, aber mehr wie das wissen wir im Moment nicht. Und das ist für uns auch eine fragwürdige Situation, wo wir wollen irgendwann wissen, auf was für eine Richtung das wir ziehen, respektive, was die Resultate können an der Zukunft sind. Mit Dodonierend haben wir einer von, wo wir werden probieren, einen Diensten darauf hinzuweisen, wir haben einerseits immer ja an der Gesundheitskäse auch die Verbesserung, dass sollen an der Zukunft psychotherapeutische Behandlungen können von einer Gesundheitskäse überholen. Gehen wir mit Mengen an Worte oder nirgend müssen sich mit der Homöopathie aufgehen, müssen sich mit der Osteopathie aufgehen, ob die nicht müssten eine Prise en Charge gemacht werden von der Gesundheitskäse, respektive Hypotherapie. Die Hypotherapie müsste auch da unter dem Gegriff kriegen. Und natürlich, nach einmal bleiben wir bei den Zähnen, wo wir mengen, dass du müssen die größten Effort, wenn ich weiß, dass die Nomenklatur für die Letzte geändert ging als 1979, dann könnt ihr euch vorstellen, dass in einem Implant wird derzeit die Stullen ins Hand gewesen sind, außer dem Film von James Bond, wo die neben die Stullen ins Hand rumlebt. Mensch, das wäre nicht ideal, heute zu lösen, verschiedene Filme die Stullen ins Hand rumleben und spannend, dass sie misst du entgegenkommen. Wie gerade so gut doch, finde dass das ein ziemlich Thema ist, den die letzte Zeit behandelt ging als Typodem, wo ich soll analysieren. Ich fand nicht gut von die hauptsächlich Stammen nehmen Feierström und gut gerechnet haben oder 2 pro 6 Monate. E pro 6 Monate, das ist 2 pro Tür kriegt, das ist ein bisschen wie wenn wir sonst 2 pro Strümpf hätten für über Tür zu evaluieren, dann kann ich mir vorstellen, wie das wir mengen, dass du auch noch mehr Sachen dran sind und das soll ihn aber in der nächsten Zeit analysieren. Wie gerade so gut Prise en Charge von den Freihonorären, wenn ihn bei einem Doktor am Spidol der bei dem Medizinspezialist, wenn ich bei Kardiologen, da wissen dass sie 300, 400 € nicht waschen können, obwohl sie sie rumkriegen. Aber für was nicht
dass das direkt von der Gesundheitskrise bezahlt wird, für die Leute in der Term zu greifen. Und dann erlaubt man nach süß zwei engers Prestation en espace, wie man das nennt, das ist den Krankenschein, wo man mengen, dass die Diskussion über 52 Wochen op 104 Wochen soll definitiv nicht mit Kap gemerkt gehen und das soll abgehalten gehen. Immer nehmen sich auf die 52 Wochen, wo ich kann Krankenschein kreieren, behaupten gehen, wie gerade so gut auch Flexibilisation vom Congé Mi-temps Therapeutik. Auch das soll ein Thema für uns sein an der Sitzung von den Diensten. Und als allerletzten Thema, ich muss ja sagen, wenn ich die ganze Diskussion gesehen habe, am Spidolwesen am Gangen ist, aber wenn ich weiß, dass ein erster Spidol als Beispiel des Centre Hospitalier Emil Meirich, wer dann die Richtung zeigen, die noch die richtige Richtung ist, als in dem Kontext, wo der neue baut, wo ihr seht, ich baue prinzipiell oder bald nehmen Inselbett Zimmern. Ich muss ehrlich sagen, ich meine, das Haut ist das der Standard an einem Spidol misst Inselbett Zimmer sind und nicht Doppelbett oder Dreifachbett zimmern. Mir kann aber nicht so sein, dass die Inselbettzimmer mit Supplement fakturiert gehen, respektive dass Doktoren nach 66% nach dabei dürfen fakturieren. Mehr Mengen, dass den Inselbettzimmer, das muss etwas sein, was Jitfrieden halt zuletzt bestrecht wird von den Spidol können, dass ein Office an den Inselbettzimmer könnt. Ich kann mir persönlich in der ersten Klasse vorstellen, wir haben ein gutes Beispiel an der Maternität, an der Stadt, wo Suite nur sind, da schwätzt man effektiv von einer ersten Klasse. Da schwätzt man von einem Inselbettzimmer, den ein Bett dran hat, dann respektive eine Toilette, eine Dusche, an ein Lavabo, mehr hat den Zimmer nicht. Und da soll ein Leute Pfannengift. Und das soll auch an der Zukunft die Standards sein, die wir wollen für alle unterstützen. Und ohne Supplement weg, das ist schon nur am Gang die Diskussion, dass da probiert wird, einen Druck zu fakturieren. Von meiner Seite im Moment wollen wir also GBL nach auf verschiedene Punkten zu schwarze kommen. Das bei mir ein Thema ist die ganze Geschichte von Prioritäten. Da wirst du, dass man eine Decision von der Regierung hatten, wo sie Priorität Solidarität aufgeschafft haben. Das ist hier mehr, und ich meine, die soll dann im Moment aufgeschafft gehen. Und für uns als GBL als darüber erinnern wir uns, dass das nicht die richtige Art und Weise ist. Aber wenn man gesehen, was die Regierung als Grund gibt, für die Priorität Solidarität aufzuschaffen, ist total hirnrissig. Wenn wir wollen, im Moment wird gesagt, wir wollen, dass die Leute mehr lang an der Arbeitswelt bleiben. Das ist nicht der richtige Weg, für die Priorität Solidarität aufzuschaffen, an denen Exkusen. Das ist auch Patronat hält und Spielregeln. Das Patronat respektiert oder möchte Trigger für das Leid an dem Moment über die Priorität Solidarität, dass du können, so mal, wie soll ich das erklären, so kleine Tricks gemäht. Das ist nicht richtig. Ich meine, Priorität Solidarität als gemäht gehen für zu helfen, dass Leute aber so dranbleiben am Arbeitsmarkt. Die Löser können aufsetzen und für den Plan und Platz zu halten, die Monat. Und das nicht gemäht für die Sache, wozu die Regierung behauptet. In dem Moment haben wir das doch schon erklärt. Und du hast mir versprochen, dass Priorität Solidarität aufgeschafft wird, aber en Contrepartie gibt Adaptationen, auf den anderen kommen. Wo man heutzutage aber noch einmal nicht tun. Ich erinnere daran, dass wir eine Förderung nach der GBL für endlich Priorität Penibilität anzufeiern. Das ist eine Priorität Penibilität, wie mehr als vier, das ist eine Priorität, wo wir können über die Aktivität von der Person par rapport zu ihrer Karriere gucken, was hat sie gemacht, was für Funktionen hat sie, was für Expositionen par rapport zu verschiedenen Elementen. Ich will ein Beispiel Vibration, ich will ein Beispiel von Comedy, Hort, körperlich Arbeit, Stress, die Exposition par rapport zu chemischen Produkten, wo wir da können dann im Moment gucken, okay, die Person hat so viele Jahre, so viele Mentoren geschafft, an der Penibilität, das heißt, die Person hat Recht auf eine Priorität Penibilität. Das ist ein Grund, ich meine, das ist kein Geheimnis, dass heute das immer mehr kompliziert geht für die Leute par rapport zu ihren Arbeitskonditionen. Und soll einfach nur ein Schluss sein, soll vielleicht nur die Priorität, eine seriöse Diskussion par rapport zu der Priorität Penibilität, weil das für die Leute wichtig ist. Und ich schwätze nicht mehr von Leuten aus dem Sektor, wo schwer körperlich geschafft wird, ich schwätze noch von Leuten, die dem Stress ausgesetzt sind. Oder Exposition par rapport zu den Krankheiten, am Spielsektor. Schichten habe ich eine Priorität posté.
Aber par rapport zu dem ist nicht alles gelöst, weil es gibt auch Arbeitsstellen, die nicht postiert sind, die schwer körperlichen Probleme haben. Natürlich muss man da gucken, dass man das endlich regeln. Präretreten muss ich noch gucken, dass man in dem Moment die ganze Geschichte von den Kompensationen. Ich meine, das müssen den Minister schon klar gesagt, was man erwarten, das können nicht, aber wir können nicht immer auch verstehen, dass wir an x Zeit die Priorität Solidarität aufgeschafft wird, ohne dass man für die Leute, und das ist wichtig für die Leute, die im Moment die wichtigen Kompensationen haben. Danach gibt es noch zwei Gesetzprojekte, oder politische Ideen, die wichtig sind. Die eine Seite, das ist der Congé paternel. Das in den letzten Wochen viel davon gesprochen gehen. Wir begrüßen die Idee für den Pap die Congé zu gehen. Wir begrüßen auch, dass die Volontät von der Regierung die Option die aufzusetzen. Mit muss ich aber ganz klar auch gucken, weil die Regierung hat gesagt, du schwätzt mal ein Patronat am September über die ganze Congé paternel. Da sind wir zwar noch nicht verstanden, dass da eine Diskussion nicht mehr gefolgt wird mit dem Patronat. Er geht den Leuten, muss noch gucken, von wo das bezahlt wird. Da sind die Employer, die nicht dran abbezahlen, da muss ich gucken, von wo das bezahlt wird. Und ich fand, wenn wir so Diskussionen führen sollen, alle Sozialpartner mit dem Tisch sind, dann muss natürlich kein extra Tripartit aufführen für das Tod, egal. Aber ich meine, das ist wichtig, dass jeder da mitschwätzen kann, dass man dann in dem Moment die Congé paternel können aufführen. Das viel vom Congé paternel geschwätzt wird, das ist aber ein Thema, wo auch an der Direktive dran ist, wo nicht beschwätzt wird, das ist das Congé sozial. Wir fordern an der schon länger Zeit de Congé social. Wir haben den Congé pour raison familiale, die Nation, die Getore adaptiert. Wir haben aber Congé social, wo man so wenn eine Person aus dem Ménage ein Problem hat, sie wird krank ist, sie muss unterstützt gehen, dann müssen sie noch rechnen auf die Congé social. Die Congé social haben wir über viele Kollektivverträge angefordert, was ein ganz positiv Approche ist. Ich meine, die Employerinnen haben plus par rapport zu dem Bien-être au travail von ihren Leuten. Die Leute selber können die Congé benutzen, wenn sie Probleme haben. Und ich meine, dass das so Congé sind, die endlich auch ein Gesetz können, dass man die Leute können erlauben, wann etwas ist, privat etwas ist, und mit Leuten aus ihrer Familie, dass sie können in dem Moment agieren. Last but not least, gibt es das Gesetz von dem Lutte contre le chômage de longue durée. Da mengen mehr, dass das eine gute Idee ist. Erstens, als das endlich halten wir ab mit denen Halbkontrakten gegen CDI. CDI für die Leute, ich meine, das so lange erklärt, was für Institutionen, Majors, Gemengen, für die Staat, parastaatliche Institutionen, die soziale Sachen machen, das ist gut. Weltweit an dem Moment CDI haben, dass sie erstens an der Arbeitswelt besser integriert gehen par rapport zu dem, wo mehr Value als vorstellen, dass die Leute, die Unzahl von 150 Leuten sind, das geht alles über das Budget geregelt. Das heißt, muss ich noch gucken, dass das aber nicht soll eine Mesure sein, die einfach so für Publizität zu machen, dass eine Mesure sind, die greifen kann. An 150 Leuten mengen das geht nicht durch. Da muss ich gucken, dass ich was ich möchte, für die Leute zu helfen, an den Arbeitsmarkt zu finden. Par rapport zu der ganzen Diskussion zum Chômage de longue durée, muss ich noch aufpassen, weil an dem Gesetz stehen noch Sachen dran, die nicht so positiv sind. Da gibt Sachen zurückgeholt par rapport zu den Hilfen, die Betriebe kriegen, wenn sie schon mehr erstellen, ab einem bestimmten Alter. Da werden wir auch noch gucken und mit den zuständigen Ministern schwätzen, dass sie da aber so aufpassen, weil das war aber, das tut man lebt oft auf Fall von Verhalten, wo die Leute aber bestimmten Alter aber durch die Hilfen, die den Employer gut par rapport zu dem Payment für die Cotisation sociale patronale, von der Partie patronale, aber ein Viertel hatten an mir einfach im Antwerpisch 12 Pfund tun. Weil das eben mit Visio wie am Chômage hat, das sind oft Leute aber bestimmten Alter, mit wenig Qualifikationen, an den Incentiv von der Hilfe, war aber schon an der Tumor von den Employern erklärt kriegt, wichtig für die Leute mal anzustellen und zu gucken, dass die am Arbeitsmarkt bleiben. Voilà, ich meine, von meiner Seite war das die paar Punkte, wo man wollte Klarifikationen setzen, wenn der Karl oder Lina wollte etwas dazu sagen, von nicht dann. Jean-Luc zu der Präretraite, dass verschiedene Sachen nicht respektiert werden. Hauptsächlich bei der Präretraite posté am Spidolsektor ein bestimmtes Problem. Das sind die am Standby stehen bei den Urgenzen. Wenn sie nicht am Betrieb sind, dann müssen sie auf so viele Kilometer rundherum wohnen, dass sie an so viel Zeit müssen am Spidol sein.
dass stehen die oft die wird nicht am Standby. Und die Jahren und die Zeiten gehen nicht durchgerechnet für die 20 Jahre, wo ich muss nötig für können an Präretreat Poste zu kommen. Und war versprochen, dass man die Richtung giffen zählen, für das in den Leuten gehen könnt. Aber bis lo man nicht an dem gesamten Text war just eine Präzision zu dem, was Jean-Luc gesagt hat.